Willkommen zurück, Freunde. Ja, heute habe ich mal ein paar Düfte, beziehungsweise 10 Düfte für selbstbewusste Typen. Ja, seid ihr selbstbewusst, habt ihr Power? Dann habe ich hier auf jeden Fall schöne Düfte für euch und wir wollen auch gleich mal loslegen. Und der erste Duft ist der Philipp Plein No Limits. Ja, No Limits. Ich muss sagen, man kann davon halten, was man möchte von diesem Flakon und überhaupt vielleicht auch von Philipp Plein, aber der Duft ist wirklich richtig schön gemacht und es ist ein maskuliner, würziger Duft, der Schokolade mit drin hat. Denn Bergamotte, aquatische Noten, ist einfach ein herrlicher, frischer, denn doch extrem maskuliner Duft mit Cremigkeit und leichte Schokolade in Background. Richtig nice, No Limits. Wie gesagt, zum Flakon muss man nicht viel sagen, aber der Sprüher ist in Ordnung. Und ja, hier dieses Angeberei oder whatever, das muss jeder für sich selbst entscheiden, ob man das gut findet oder nicht, oder auch ihn persönlich. Aber hat ein stabiles Haus in LA. Ich hoffe, das steht noch. Ne? Sehr schlimme Sachen da passiert. Und auf jeden Fall No Limits, sehr cooler Duft. Alberto Moreas hat diesen Duft kreiert. Der kommt richtig nice. Also muss ich schon sagen, da ist wirklich dieses Zwischending zwischen frisch und maskulin. Passt einfach. Dann als nächstes haben wir ein Chanel und zwar Bleu de Chanel, das Parfüm. Bleu de Chanel, das Parfüm. Warum das Parfüm? Weil es einfach maskuliner ist. Die Holzigkeit ist mehr da, denn das Frische, ja, die Frische, die DNA von Bleu de Chanel und dann natürlich was Holziges. Ich finde, oder ich fand den schon von Anfang an am besten, ihr braucht auch im Endeffekt nur das Eau de Toilette und das Parfüm. Das Eau de Parfüm, gut, dann braucht ihr aber den Rest nicht. Was Frische, dann will ihr dieses Süßliche ein bisschen von der Zitrone, weiß ich nicht. Ich finde das Parfüm am besten und dann natürlich braucht man auf jeden Fall das Eau de Toilette für den, ja, für was sehr Frisches. Man kann Bleu de Chanel allerdings überall tragen, egal in welcher Form, auch im Büro könnt ihr diesen natürlich tragen und das soll ja auch so sein. Und wenn ihr Business macht und selbstbewusst seid, dann ist das ein sehr eleganter Duft, ja, der einfach perfekt ins Business oder zu einem Typen, zu einem stabilen Typen passt. Und dann als nächstes haben wir den Naxos. Ja, der Naxos ist einer meiner Lieblingsdüfte, ihr wisst es. Und warum ist der jetzt hier unter der Liste selbstbewusst? Weil es ein süßer Honigduft ist mit Tabak. Und nicht jeder Mann macht Honigdüfte und so weiter. Und wenn ihr selbstbewusst seid, also man muss schon trotzdem, weil der fällt auch auf hier, der ist stark, der ist brachial. Also da muss man schon ein bisschen Selbstbewusstsein für haben, um solch einen Duft zu tragen. Natürlich gibt es da ganz andere Düfte, zum Beispiel, die viel stärker sind und auffallen als dieser Duft. Klar, aber das ist Beast Mode Haltbarkeit, Beast Mode CH, jedenfalls diese Version. Und absolut ein Traum von einem Duft. So perfekt zusammengefügt, der Honig, der Tabak und die Vanille. Mehr muss ich nicht sagen. Wie oft habe ich den schon vorgestellt? Naxos. Yes. Als nächstes haben wir einen Tom Ford F Fabulous. Ja, und das ist ein Duft, das ist wirklich einer der letzten Düfte der letzten 10 Jahre, der wirklich mal anders riecht. Weil man muss ja gestehen, wie viele Düfte riechen jetzt alle ähnlich. Ist egal in welchem Bereich, Designer, günstig, Nische. Es sind doch so vieles wird abgeguckt und wo der rauskam, einzigartig, immer noch im Endeffekt. Dieses cremige, dunkle, trockene, die Mandeln und Vanille, glaube ich auch. Ich nehme noch für meine Nase, ich sage ja immer das, was ich auch selber rieche, noch ein bisschen Bäcker und Leder, aber minimales weißes Leder so ein bisschen. Und F Fabulous, muss man sagen, ist stabil, ist einzigartig und so sollte das sein. Da hat Tom Ford noch richtig was rausgehauen. Also, er hat mit dem Black Löcker, den neuen, den habe ich auch, hat er auch was Gutes rausgehauen. Das muss man schon sagen. Ne? Aber hier mit den F Fabulous, Daumen hoch kann ich nur sagen, da seid ihr auf der richtigen Seite und wenn ihr Selbstbewusstsein habt, passt der Duft einfach. Ja, dann kommen wir nochmal zu einem Chanel und zwar das Le Leon und ja, das ist einfach ein brachial, starker, trockener Duft. Im Endeffekt der Shalimar für den Mann. Ne? Shalimar für den Mann, Vanille, staubtrocken, ein bisschen wie Stroh und
geil. Also wenn ihr Shalimar kennt, bei Shalimar habt ihr mehr so die Vanille, bisschen Oldschool Vanille, auch vielleicht ein bisschen animalische, blumige Vanille. Hier habt ihr die staubtrockene Vanille, aber in the face, also richtig brachial stark. Und dafür müsst ihr wirklich Selbstbewusstsein haben, weil den Duft kann wirklich nicht jeder tragen und geil, schon nice das ist geil. Also gibt's nur bei Chanel, müsst ihr auf jeden Fall mal vielleicht euch eine Probe oder geht mal rein. Geiler Duft, geiler Duft. So, als nächstes haben wir einen Micallef Desir Toxic und das in der Intense-Version. Und ich muss sagen, die Brand macht so sehr nice Düfte. Und hier haben wir das ist ein Duft, den konnte ich schon in der Normalversion. Es ist im Endeffekt eine bisschen ausgeprägtere, stärkere, abgerundete Version vom Original Desir Toxic. Das ist ein Duft, der beinhaltet Holzigkeit, Würzigkeit, vor allen Dingen sehr viel Würze und Cannabis ist da drin. Da ist alles drin. Man braucht gar nicht, es ist schwer zu beschreiben, trocken, ja, holzig, so ein bisschen lackmäßig. Es ist ein stabiler Duft, den man wirklich mal gerochen haben muss, finde ich. Also für mich ist es ein würziger Duft aber nicht hier grün würzig oder das alles, nein. Ich finde ihn, also ich habe das selten, aber sehr schwerer Duft. Für mich ist er schwer zu beschreiben und den muss man einfach mal irgendwo mal, wenn ihr könnt, testen oder holt euch eine Abfüllung. Sehr, sehr schöner Duft, der auf jeden Fall auch gut hält, der gut da ist und auch gut ankommt, obwohl er wirklich sehr strange in den ganzen Inhaltsstoffen ist. Das ist ganz schwer zu beschreiben. Sehr maskulin, sehr dunkel, auch so ein bisschen mystisch, aber sehr cooler Duft. So, dann kommt Francesca Bianchi und da müsst ihr so Selbstbewusstsein haben, das wissen wir, Sex and the Sea Neroli. Bei Francesca Bianchi, ihren Düften, ist es immer so, dass entweder man hasst es oder man liebt es und ihr seht hier richtig Öl ohne Ende und das ist schreckt nicht gleich ab von den Neroli. Ja, da ist Neroli drin, aber minimal, der Rest ist wirklich ölig, trocken auch, Orangen-Style, so richtig trockene Orange, rieche ich raus. Nicht balsamisch, harzig, nicht balsamisch, nicht harzig, ein bisschen ölig auf jeden Fall, warm, Neroli im Background und ein bisschen pervers dreckig. Deswegen ja auch der Name und so ist auch der Duft aber der ist nicht schlecht. Das heißt nicht schlecht, sondern der kommt gut an. Ne? Ich habe den gekauft, weil ich will immer wieder welche holen von Francesca Bianchi, weil die hat geile Dinger. Und im Endeffekt kostet das ja nicht so viel mit 105 Euro, 110. Gut, es sind nur 30 ml, aber ihr braucht nicht viel Sprüher. Und ihr müsst auch aufpassen, was für Klamotten ihr anhabt. Mit Weiß ist bei ihren Düften nicht immer so einfach. Deswegen, Vorsicht. Aber Sex and the Sea Neroli. Also ich bin nicht so großer Neroli-Fan, aber hier, das passt schon geil. Dann kommen wir zu einem Duft. Diese Line wird jetzt erst erscheinen. Inzwischen sind sie auf einer bestimmten Seite gelistet worden. Dank meines Administrators. Grüße gehen raus. Ich habe das natürlich in Auftrag gegeben. Und der Capuani mit dem Namen, ich werde ihn einblenden natürlich. Ich will es nicht falsch aussprechen. Das ist ein Duft. Der ist immer noch so genial. Es ist ein weicher, der umhüllt euch Cognac-Duft, aber ich sprühe den jetzt mal, wenn ihr den sprüht, dann habt ihr wirklich, das ist original, als wenn ihr an einer Cognac-Flasche riecht. Aber dann die Süße, da ist auch Datteln, glaube ich, mit drin, Vanille und so weiter. Das, was ich jetzt rieche, ist auch mal wichtig. Nochmal, ich muss das immer wieder erwähnen. Manchmal riecht man nicht das, was in der Duftpyramide drin ist. Man muss auch das sagen. Ich sage das immer, was ich auch selber manchmal rieche. Es ist manchmal echt strange, was man nicht riecht und was man denn doch riecht und was gar nicht drin ist und so weiter. Und das ist wirklich ein richtig schöner Cognac-Duft von allerfeinsten. Mehr muss ich eigentlich nicht sagen. Also den solltet ihr auf jeden Fall, wenn die Line rauskommt, demnächst soll das so sein, auf jeden Fall mal auschecken. So, als nächstes haben wir den Ombre Nomade von Louis Vuitton und da muss ich nicht viel reden. Das ist Weihrauch, das ist Himbeer, das ist Oud und so weiter.
Da kriegt er einen richtig auf den Hut und Selbstbewusstsein müsst ihr auf jeden Fall haben, aber der kommt wirklich gut an, weil er gut in der Luft liegt und so weiter. Ombre Nomade steht für sich, das ist Beast Mode in allen Belangen und ja, mehr muss ich eigentlich nicht zu dem Duft sagen. Wie oft habe ich das vorgestellt? Das ist eine Legende inzwischen schon. Das ist Ombre Nomades, ja, mit Imagination natürlich dieses Aushängeschild. Und es ist aber auch nice, ne? Also wirklich geil. Ombre Nomade gehört dazu und passt wie die Faust aufs Auge bei einem Typen, der Selbstbewusstsein hat. So, und zum Schluss kommt ein Duft. Das ist ein Duft oder sag ich mal einer der besten Oud-Düfte tatsächlich. Ich sage das ja immer wieder und das ist Oud 31 von Kai Porten. Hier habt ihr echtes Oud drin. Es ist mit der Rosa gut, cool, wirklich perfekt zusammengefügt. Ich sage das ja so oft als Oud-Fan aber, oder ihr müsst Oud-Fan sein, habt ihr natürlich einen sehr brachial starken Oud-Duft. Ihr habt natürlich auch Kuhstall, Feeling, bei vielen jedenfalls. Und das habe auch ich, selbst die eingesessen haben das. Aber es ist ein brachial starker Duft. Aber das muss man mögen. Aber wenn es um die Qualität, um Oud geht und so weiter, das dieses ganze Zusammenspiel, echtes Oud, wie gesagt, hatte ich glaube ich schon erwähnt, dann ist das einfach gut. Und man kann man auch nichts gegen, das hat nichts mit Kai zu tun, ich sage das immer wieder, es geht hier um den Duft und das ist ein wirklich genialer Oud-Duft. Habe ich aber auch schon so oft vorgestellt. Einer für mich, der gehört ganz nach oben mit was Oud-Düfte angeht. Ich kenne viele Düfte, die Oud haben und ich habe auch sehr viel Oud-Düfte und ich liebe Oud-Düfte und der gehört wirklich. Also diese Rose, dieses alles, was dieses ganze Zusammenspiel ist perfekt. So, der schreibt mal runter, welche benutzt ihr als selbstbewusste Typen und etc. pp. Dann gehen Grüße raus an meine Mitglieder und da würde ich mal sagen, bin ich raus. Ja. Schiedwetter hier in Hamburg und dann bis zum nächsten Mal.